Jetzt geht's. Update runterladen, oh, meine Nerven. Ah, morgen, Rabbit. So, jetzt. Ich brauch noch meine Ohren. Morgen geht's los. Oh, Besuch. Wie kummt zu dem, Freit? So, wo muss ich jetzt überhaupt so hin? Ich muss jetzt erscht einmal da. Und dann geht wieder meine Cam net und das versteh ich schon wieder net. Nee, ich versteh's wieder mal net. So. Irgendwie verschippt's das Ganze. So en Schmarrn. Ja, servus, grüß eich, habe die Ehre. Da ich sagen, packe mer's einmal, gell? Versuch einmal so e Scheißbeutel zum Zammenbauen, was ich im Kopf gehabt hab. Jetzt weiß ich grad net, wo ich stehn geblieben bin. Ich glaub, da. Also gestern haben mer d'Händ ganz schön eingezwickt. Hat mer so Speerstangen draufgefallen. Prickelnd. Und wo ist jetzt mein Rauch? Sie betreten einen sicheren Bereich. Scheiße, gleich. Wo hab ich den Scheiß hingestellt? Halt's den Kopf net aus. Vor 2 Minuten noch. Ja, ach Gott. Oh, meine Nerven. So, jetzt aber. Ich will da durch. So. Okay. Wie zu der gekommen? Keine Ahnung. Wo ist jetzt das Schrotflinten-Dingsbums da? Moin. Moin. Machst du Fahndung jetzt? Aha. Ja, dann komm ich mal rein, dann mach ich die gleich mit. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. Machen wir Fahndung, warum nicht? So. Ich schau grad, ich brauch noch andere Schrotflinten, muss grad schauen, wo ich die hab. So, jetzt hab ich ein großes Magazin mit über 500 Schuss auf MG. Respekt. Was hast du gemacht mit, was hast du denn das zusammengebracht? Ja, hab ich schon probiert mit Andi, das ging ganz gut. So. Eins, zwei, drei. MP. Haben wir da auch nichts Gescheites da. Nehmen wir da mit. Nehmen wir die mit. Schon lange nimmer gespielt damit. Ja, ich hab endlich diese komischen Zellen gekriegt, ne, von dieser Freina da. Also im Ding, ja, frag mich net. Was gefällt dir nicht mehr, ne? Nee. Ja, mir gefällt das Spiel schon, aber ich hab zu wenig Zeit dafür. Hoppla. Ja, ja, ja. Ja, ist sehr zeitaufwendig. Ja, ist aber ein super Spiel. Also es ist auf alle Fälle Entspannung gegen, hoppla. Was brauchen wir jetzt da? Stützpunkt, oder? So, Fahndung brauchen wir. Mal gucken. Ja, ich hab den falschen Char, ich bin in der Fahndung noch gar net so weit, glaub ich. Muss die erste dann noch Aaron Keener, 4 %. Roter Drache ist der erste. So, du brauchst praktisch die Herkules, gell? Herkules ist Kontrollpunkt. Ja, Roter Drache. Das, ja. Hoppla. Naja, kannst ja auch umbauen noch, wenn was machen musst. Ah, ich brauch net umbauen, passt schon. Stell mal. Aha. Ich muss nur. Also, wurscht, welche das ich mach. Ach, kommt ein Franzose rein jetzt? Roter Drache. Da. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Wer ist das? Frankreich scheinbar. Ah, ich hab Gruppe offen, ich Trottel. Paymonsra. Ah. Ein Agent hat Ihre Gruppe verlassen. Ah, ist er weg. Na. Warum bist du jetzt raus? Ich bin raus? Warte mal. Moment. Haben wir gleich. Ist abgefahren. Roter Drache, da ist der rote Drache. Komm sofort wieder, ich geh mal kurz raus. Oder warte mal, ja. Geh mal kurz raus, komm gleich wieder. So. Rammelbom. Schau, das Kinderlied im Kopf, Alter, ich werd ganz blöd. Sie wurden zum Gruppenleiter befördert. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. Ach, da hinten ist schon. Gut. Ein Division Agent. Interessant. Ja, hat man jetzt die Vollstrecker oder so, aber leider hab ich das scheiß Gewehr net. Aha. Ah, jetzt bin ich gespannt. Ich hab nur ein experimentelles Bild an. Ich weiß nicht, ob das was bringt. Oh. Boah, ich seh nix. Ah, das ist aber platt. Ah, ich muss mal gucken. Hinkriegen. Mir macht das gar keinen Schaden. Gucken jetzt. Da ist Verstärkung unterwegs. Hab ich dich. Ich mach wenig Schaden, scheinbar. Alter Schwede. So. Oh, liegst aber ungünstig. Komm ich jetzt nicht hin, du. Nein, ich lieg nicht. Nee. Nein. Ah. Magazin aus. Ich decke dich. Das ist nah genug. Es ist zu spät für dich. Ah, ist nervig. Aha. Schwere Verwundung entdeckt. Geht in Deckung! Granate! Die Panzerung hält. Kann nicht sehen! Hab ich Ja. Kein Sichtkontakt. Gib schon auf, Arschloch. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Ja, Mann! Das Glück wird dich halten! Die jagen hier, das ist herrlich. Einer von uns ist. Oh, der ist weg. Da ist noch irgendwo einer gewesen, oder? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Is ja umenanner geballert, du. Krieg sie nicht ins Visier! Ach, die kommen von hinten. Noch ein Treffer! Das hat er davon! Lebensfunktionen kritisch. Fahrt man da irgendwie rum? Feindliche Übertragung empfangen. Agent außer Gefecht. Hier ist eine Box. Schwere Verwundung entdeckt. Scheiße. Kein Lebenszeichen bei Agent. Ah. Ah, das nervt wieder. Halt dich bloß fern von mir! Das ist nah genug. Vorsicht, Granate! Versuch den mal zu kriegen. So ein fucking Scheißdreck, echt wahr. Haben die wieder hochgebufft und die nehmen kaum Schaden. Bleibt mir vom Leib. Was hast du denn da? Ah, hab ich. Komm gleich. Ich pass auf. Oh. Feindliche Übertragung erkannt. Ich geb Deckung. Ich glaub, der ist tot. Du hast das Richtige getan. Und der stirbt. Scheiße! Verpiss dich! Meine Weste kriegt Löcher. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja. Agent am Boden. Die schießen mir ins Kreuz und dann bin ich natürlich weg. Agent getötet. Ja. Warte mal, ich spring zum Punkt, schau, dass du nicht drauf gehst. Ja. So ein Scheiß. Müssen noch was umbauen. Muss auch umbauen, hab Schaden, das ist scheiße jetzt. Ja. Muss dei LMG noch umrollen, denk ich. So, den haben wir. Wo ist denn da noch einer? Stirbt schon endlich! Feindliche Übertragung empfangen. Noch einer hinten. Oh, jetzt kommt der nächste. Brauche neue Flanken für die Weste! Den haben wir verloren! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Höchste Zeit für ein Geschütz! Wärst du mal weggeblieben! Lebensfunktionen kritisch. Agent kampfunfähig. Nein, nein, nein. Feindliche Übertragung erkannt. Ich werd hier überrannt! So, den jag ich noch mal. Ich komm auf dich zu! Lass dich nicht erwischen! Deck mich mal! Ich muss nachladen! Du verdienst den Tod! Is noch was gange? Scheiße, wo muss ich hin? So, den hab ich auch. Also jetzt haben wir ihn endlich. Um den Löwen zu töten. Voll ins Schwarze. Muss da weg. Töte einen Hyäna und stirb. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. 25 Prozent. Brauche Deckung! Lade nach! Oh. Zip, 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 zip. Aber mit dem Bild da, das haut noch net so hin. Also für das is net so gut, glaub ich. Was haben wir da? Zwider Wodka, bla bla bla. Zwider Wodka, zwider, warum brenn ich? Keine Ahnung. Wer schmeißt da mit dem Scheiß? Tja. Ich hätt da gerne andere Waffen. Dann machen wir gleich weiter. Jetzt schau ich grad mal, was ich da noch so hab. Ja, gleich, Moment. Ich gucke noch mal, ob wir Was machen gleich das nochmal? Coyote, ich rüste mal um. Waffenhandling, ja. So, okay. Kannst du. Ich hätt gern die, ich muss mal schauen, wieder. Ich bin gleich wieder da. Was ist denn das nächste? Kopfgeld, oder? Ja. Ein Kopfgeldwaffe. Ja, machen wir dann. Jetzt muss ich mal gucken. Bin zu oft verreckt. Wo ist denn mein scheiß Safehouse? Da ist. Aber mal gucken. Jo. Aber wenn's du Bild bringst, das bloß net Striker oder sonst was ist, gell, das interessiert keinen. Das ist aber faszinierend. Also ich hab mal diese alle Direktive AD-Bild mal genommen jetzt. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. entdeckt. Dachgarten is en Kopfgeld, ja. Moment. Ich brauch, wo is dann do die Kist? Ach do, der steht davor, ich seh nix. Ja, auf Fahndung, musst auf Fahndung drücken auf dem zweiten, dann siehst du's. Fahndung und dann auf Herkules und dann siehst du's links. Ja, ja, na, is gut. Ich such mir grad jetzt do eine Waffe aus. So, die hat 1,6. Die is ja net schlecht, oder? Nemme mer mal mit. Wieder einer am Nerven hier. Ja, zwar Emilys Wächter. Ich bräucht die neue Bomben, was do is. Die möcht ich mal gern probieren. Aber die hat wieder en annern Char oben. Peter, ich bin schnell draußen, ich komm gleich wieder. Jo. Gut. Ja. Brauch den annern Charakter, weil ich die Waffen do brauch. Okay. So. Boah, gestern, ey, ich kann meine Hand net rühren. Mir is tatsächlich, hat mir die Speerstangen auf meine Händ draufgefallen. Und gleich dreimal, weil eine net gelangt. Gestern is es einwandfrei gegangen, aber irgendwie heut kann ich fast meine Finger nimmer rühren. Für die Maus geht's noch. Also der Thorn is ja neu, gell? Der is neu, ja. So, und dann haben wir noch, wie festgeklebt is auch neu. Die zwei wollt ich probieren. Mit der könnt ich es aber auch probieren da. Die hätt dann noch mit zusätzlichen Schaden. Töten des Ziels von sie verleiht noch mit 30. Wilder Gierschlund. Is das? Sturmgewehr. Eine MP. Wo is der hin? Uroboros. Das tun mer jetzt einfach alles einmal rein da. Eiserne Lunge. Da is mein Scorpio. So, dann. Hoppla. Abmelden, wieder zurück, Marsch, Marsch. Ah, na ja. Ja, geht schon mal los hier, ne? Na, heut schlafen se alle oder sind alle bei The First Descendant und suchten das Scheißding. Also scheiße is gar net, die Grafik is geil. Ah, so, ich muss einmal neu starten. Was du? Sicherer Bereich betreten. Ja, die haben sie wieder hochgebufft, die Gegner. Ist wieder stärker jetzt. Zivilisten in Not. Stärker. Die Gegner sind stärker hier. Ja. Ja. Ja, wir spielen ja auch Fahndung. Is ja klar, dass die ein wenig stärker sind wie normal. Wiegenlied. Jetzt wart mal, wo war jetzt das Dingens? Jetzt haben wir da. Die mal probieren. Kolibri, das is Nachladetempo. Dann wie festgeklebt. Ah, jetzt kann ich wieder nix mehr nehmen. Mei, oh mei. Lager. Waffe. Die zwei spielt auch so. Wie festgeklebt wollt ich probieren. Und dann hab ich da vorne noch so e Pumpe gehabt. Hab ich die schon umgebaut? Na. Hab ich die jetzt schon mitgenommen? Kenn mich nimmer aus. Ja, den habe ich auch drin. Mal sehen, was er bringt. Eine Dorn. Die laden recht langsam nach, glaub ich, gell? Effekt 30, die probier ich jetzt trotzdem. 4 Sekunden Nachladezeit. Oh, leck. Das is viel, ja. Ich glaab, is die gscheiter. So, dann. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Waffe. Zzt. Inventar. Startende. Wieder mal wieder zurück. Nein. So. Runter. Brauchen ma alles net. Was is denn das da? Perfekter Außenseiter. Normal bei dem Bild jetzt wär perfekt eigentlich das nah und persönlich. 40 % Waffenschaden hinzu. Was Waffenschaden gibt's bei der? Ernsthaft? Alter. Das is nur M800. Hä? Was? M800. Die war's net. Die is. Ja, genau. Was is dann? Tatsach. 1,7. 1,7. Sag Bescheid, wenn du fertig bist, dann spring ich wieder rein. Ja, kannst schon reinspringen. Alles gut. Okay. Ich brauch nimmer wechseln. Ja. Ich hab jetzt, glaub ich, alles dabei, mal so. So, da, ach, ein Visier haben wir noch keins. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Waffenhandling is immer gut. 3 Sekunden. Nachladetempo. 10. So, nix mit 20 mehr geben. Ja. Ah, da was. 3 Sekunden kann man's drücken. Scheiße. 104. 60 Scheiße. Warum hab ich da so viel Chance bei der? Hat die selber so viel wahrscheinlich. Ach, die haben alle 21 % Chance auf. Ah, okay. Oh, ich brauch, genau. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Machen wir wieder weiter. Machen wir Kopfgeld. Kopfgeld, ne? Oh, kommt jetzt. Kopfgeldeinsatz. Löwengrube. Springen wir da, ja. Also für Tarnung is das Bild jetzt eigentlich net gedacht. Hä? Ich hab Dachgarten, Kopfgeld. Ach so. Das is der falsche, glaub ich, ne? Na. Immer so ein gelbes Symbol ist das. Is ja. Das is e gelbes Symbol. Ja. Fahndung, Kopfgeldeinsatz, Löwengrube. Ach, Löwengrube hast du. Ja. Ich hab Dachgarten bei mir. Ach, da. Ja, es scheint zu sein. Das ist ein Kontroll. Nee, Kopfgeld. Dann komm ich mal rüber. Warum is jetzt so weit, ne? Das hilft nicht. Das Ziel befindet sich in Ihrer Nähe, Agent. So. Na, lass mer mal gehen da. Liegen lassen. Ja. Da könne mer gar net nauf, oder? Ah. Aha. Mein Gott. Überall liegt was. Was is denn da für ein Gaudi da vorne, Alter? Noch so eine Chance kriegen wir nicht. Schwere Verwundung entdeckt. Ah, fuck. Agent am Boden. Is da wieder einer? Braucht zu lange. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja. Kein Lebenszeichen bei Agent. So ein Scheißding. Ja, warte. Na, warte, ich spring nochmal. Ah, okay. Das geht langsam, das Ding. So ein Haufen Schaden. Das wird nix. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Wo müssen wir hier hin? Wieder. Ja. Zur Seite. Ich brauch da noch eine, die wo noch persönlich drauf hat und relativ schnell nachladet. Das heißt, es sollt eigentlich mehr Waffenhandling drin haben, damit es auch zackig nachladet. Oh, schau, mit der geht's gut. Einfach the best. Okay. Das ist für das Set doch eine gute Waffe. Aha. Was haben wir denn? Wo ist er jetzt? Ja. Wo? Hier hinterm Haus irgendwo. Aha. Muss ja da irgendwo reingehen, oder? Da geht's rein, schau. Ah. Da haben wir. Hast gesehen? Ja, ja. Wahoo. Jetzt wird's persönlich. Du gehst zu Boden. Zurück an die Front. Haltet mir den Bastard! Verdammte Scheiße! Ich bin völlig ungedeckt! Hab ihn! Boah, den haben wir auch. Schwere Verwundung entdeckt. Ein Agent braucht Unterstützung. Ja. Wer ist übrig? Agent außer Gefecht. Er versucht uns zu umzingeln. Ich versuche alleine zu umzingeln, genau. So schaut's aus. Der macht Stören. Jawohl. Lebensfunktionen kritisch. Ja. Agent getötet. Ja. Ja, komm, sauber. Wir haben jetzt auch genug Wasser, um nicht. Scheiße, ein Dicker noch. Agent am Boden. Du, ich seh dich. Dicker links. Da liegt einer. Ah, das muss ich da oben machen. Was nemmen wir da für Dings? Festgeklebt. Die laden normal schneller noch. Schauen wir mal. Ich mach dich fertig! Werde ein Geschütz aufbauen! Versucht an der Flanke! Ein Agent braucht Unterstützung. Aha. Ah, nicht hier oben rum. So, danke. Das Zeug schützt mich nicht. Scheiße, Scheiße, jemand benutzt. Wie fühlt sich das an? Angriff aus unerwarteter Richtung. Verdammte Scheiße! Wo kommen die? Ach so. Werden seitlich angegriffen. Deckung suchen! Granate fliegt! Für eine Überraschung! Ich nehme sie unter Beschuss! Bin festgenagelt! Hilfe! Werfe Splittergranate! So funktioniert's mit der Waffe, glaub ich. Muss ich schnell mal umstecken. Dann brauch ich da was anderes. Zick, zick, zick. Irgendwas auf die Länge. Was haben wir da noch? Ja. Vielleicht. Mist, dachte, ich hätte dich erwischt, Agent. ruhig, ich schieß dich ja doch noch ab. Was weg? Das ist das Ziel, Agent. So, den haben wir auch. Stelle ein Geschütz auf! Der gehört mir! Wieder. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Shit, muss nachladen. Die nächste Kugel trifft deinen Kopf. Von hier treffe ich ihn nicht. Die Deckung rettet dich nicht. Schwere Verwundung entdeckt. Hättest dich raushalten sollen, Agent. Scheiße! Kommt von der Seite! Boah, gleich vom Mann wieder. Wärst du bloß nicht aufgestanden. Um die Hydra zu töten, Herkules, brauchen Sie Vanguards Hilfe. Aber erst müssen Sie die Prüfungen abschließen. Ziel erledigt. Gute Arbeit. Verpiss dich! Wie es aussieht, haben Sie sich ein weiteres Kopfgeld verdient. Gut gemacht. Das dazu. Kopfgeld haben wir. Gut. Hab mir schon gedacht, aber also mit der spielt sich das gut. So, jetzt haben wir mal das dabei. Oh, nächstes mal gucken. Und das nächste ist da. Ich muss aber zwischenzeitlich dann noch schnell ins Weiße Haus, muss mal was umstellen. Ja. Kontrollpunkt, ja. So, jetzt glaub ich, hab ich's dann schon langsam beinanner, der Grafikzeug. Jetzt muss ich da noch schauen, normal sollt ma jetzt da eigentlich mit der Feuerspezialisierung spielen. Aber dann hab ich noch weniger Rüstungs-, da hab ich gar keine, glaub ich. Rüstungsrückgewinnung hab ich dann noch weniger. Auf Gewehre eingestellt gewesen, oder? Haben wir da Sturmgewehr. Sturmgewehr, Schildsplitterer, genau. Dann haben wir das drin. Da fehlt noch. Was brauch ich denn noch? Ach so. Die Vandal. Aber ich brauch da noch. Haben wir 44 Chance. 54 Chance. Mit dem kann ich leben. Ich hab da noch nicht ganz ausgerollt, oder? Doch. Jetzt haben wir da. Kontrollpunkt haben wir jetzt wieder. Ja. Gehen wir zur Siedlung da rein. Ich brauch so Fähnchen, warte mal. Bin sofort da. Laufst du schon mal vor, oder? Ja. Ist ja gleich der Ausgang. Nicht so weit weg. Warum lasst mir jetzt der das net mache? Oh. Ach, voll wieder, langsam. Ich geh mal langsam vor. Ja. Ja, ja. Komm, gell. So. Wie fest beklebt? Rüstungsschaden. Rüstungsschaden? Schrotflintenschaden. Was hammer da? Kopfschussschaden, Rüstungsschaden. Ja, wurscht. Warum kann ich jetzt da kein Fähnchen machen, bitte? Also. Zack. Was hammer jetzt da noch? Schrotflintenschaden, der braucht noch e bissel was. Reicht immer noch net. Wurscht. Wo is er denn? Da is er. So, schon mal positioniert. Ich fliege, ich eile. Ja, du bist auch schon. Verbündete Kämpfer in der Nähe. Wo is er denn? Da hinten. Ah, der schon wieder. Die sind hinten. Agent! Ich ruf den mal. Passt auf euer Hintern! Trifft ein. Noch einer! Oh Mann! Hat jemand den Gegner im Blick? Ich gehe hinter ihn. Ich brauch bald einen Sanitäter. Baue mein Geschütz auf. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent am Boden. Schwere Verwundung entdeckt. Agent verstorben. Mei, oh mei, oh mei. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. Gehen wir's an! Den Müll kaputt! Bin verloren. Muss nachladen! Ich geb Deckung! Funktionen kritisch. Agent außer Gefecht. Uiuiui. Ich überrasche sie. Jetzt wird er leichtsinnig. Der Typ ist was da los. Blöde Idee, Kumpel. Pass auf. Schießt, ich rücke vor. Ich muss woanders hin. Okay, jetzt macht ernst. Komm schon! So, Sandy ist weg. Verbündete Kämpfer entdeckt. Ganz. Es geht schon, das Bild. Aber es is net so einfach zu spielen. Weil's zu nah dran sein muss. Wo han denn die? Wo kommen denn die? So. So überlebe ich nicht mehr lang. Ich gebe dir Feuerschutz. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Verbündeter Kämpfer. Schon wieder der Oliver North. Lade nach! Scheiße! Ein verwundeter Zivilist! Scheiße, hab meinen Verlust! So is gut. Da is noch einer. Ja. Das ist mir zu nah. So viel zur Okay. Kontrollpunkt gesichert. Sich nähernde Feinde erkannt. Kommt. Und wo kommen sie? Links oder rechts? Verbündete Kämpfer entdeckt. Ah, rechts. Ja. Wow, der kommt mir viel zu nah. Wo is der hingerannt? Lass sie doch kommen. Ja, wo is der? Wo? Okay, hab einen. Ich deck dich. Sie sehen jetzt nicht von hier. Nimm sie nicht ins Visier. Da sind wir von der anderen Seite, ne? Ja, so macht es den Spaß. Verbündete Kämpfer in der Nähe. Lasst uns in Ruhe! Nicht von der anderen Seite. An der Seite sehe ich noch nichts. Ist bei dir nur einer rumschwirren. Der gehört mir. Ah. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. Ja. Lebensfunktionen kritisch. Ich baue mein Geschütz auf. Ja. Agent verstorben. Okay. Hat mir weggehaut. Ja. Noch einer hinten. Mal rüber. Das wirst du büßen. Verbündete Kämpfer entdeckt. Kommt doch her! Guter Schuss! Jetzt, du Mistding! Da versteckt er sich. Ich sehe den nicht. Geht in Schild. Schild am Start. Ich geh aus. Ganz hinten. Zeig dich. Lütschner, hat er gesagt. Von rechts offenbar jetzt. Ja. Verbündete Kämpfer in der Nähe. Ich hab ihn! Ich geh rum! Durchlöchert es! Schwere Verwundung entdeckt. Scheiße, bleib bloß weg, Alter! Was hol ich? Schick es zur Hölle! Schwer gepanzerter Feind erkannt. Mal hoch da. Ich sehe nichts. Einen von uns hat's erwischt. Feind steht völlig frei. Behalte die Seite im Auge. Verbündete Kämpfer entdeckt. Ein Verlust! Scheiße! Ich kann nicht aus der Deckung! Bleib weg! Hallo? Hallo? Hallo. Moin. Na, Ias. Na, du's. Es könnte schlimmer sein, Herkules. Ich bin im, weißt du schon, na freilich. Na freilich. So, Hotel kommt als nächstes, Hotel Washington. Ah, das taugt mir noch net so, das Ding da. Die Hyenas haben Odessa Sawyers Tochter Eleanor. Können wir zuerst den ausleihen da hinten? Wir müssen sie unbeschadet da rausholen. Agent Kelso ist bereits da. Die Knarre. Der ist schon recht müde, auch, ne? Nee, nee, nee. Das ist eine Verwechslung. Kann nicht sein. Doch, doch. Verbündete Kämpfer in der Nähe. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. So. Sind wir durch? Ja. Bauen wir denn jetzt noch? Was bauen wir denn? Na dann. So, wenn ich den Matador naus tu und tu den Dings nei, dann glaub ich, ist das fast gscheiter. Bringt mir wahrscheinlich mehr Schaden. Ich wollt unbedingt mal mit dem Matador spielen, aber das ist einfach gewöhnungsbedürftig. Das auch. Aber der Memento bringt mir auf Dauer gesehen noch mehr Schaden. Probier das jetzt mal mit dem. Wenn schief gehen kann's ja net. Na, schief gehen tut's ja net. Aber was hab ich jetzt da für Werte? 33. 43. Aber mit seinen Stacks ist das halt schon. Und was hab ich jetzt? Jetzt hab ich 1 Million Rüstung. Ach so. Ja. Nicht. Was, Rekalibrierung? Ich brauch das nicht rekalibrieren. Ich muss das Ding optimieren und das geht nicht, weil ich hab wieder die Fandel nicht. Sie sehen gut aus, Agent. Danke. Ich hab gesagt, ich schau gut aus. Jetzt kommst du. So. Hotel Washington. So, kann ich da hinlaufen? Ah, warte, Hotel Washington. Was wollte ich jetzt noch machen da? Jetzt probier's da. Ich komm wieder, ich komm. Ich spring gleich mal hin. Da, bzz, und Hotel Washington haben wir jetzt. Ja, ja, ja. Ja. Sie haben das Hotel Grand Washington erreicht. Okay, los geht's. Darauf sollten Sie reagieren. Begeben Sie sich zum Liefereingang auf der Ostseite des Gebäudes. Wenn Sie drin sind, gehen Sie zum Atrium. Oh ja. Das ist eine gute Kombi. Man nennt mich Presslufthammer Bernhard. Das Funksignal abgefangen. Am besten, wenn du in den großen Raum kommst, rennst die Treppe rechts hoch, schnell. Kannst du besser schießen. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Ich gehe nach oben zur Geisel. Okay. Alle Mann ins Atrium. Mist. Der Saint ist hier. Wer ist hier? Wichtiger Hyena. Unangenehmer Typ. Wir müssen das Arschloch töten. Jetzt funktioniert's. Hier kommt niemand vorbei, klar? Hier drüben, hier drüben! Das kann nicht stimmen. Jetzt gehen die Lichter an! Alles klar. Guck mal, ich schieß jetzt! Ich geb dir Deckung! Er ist in der obersten Etage. Nehmen Sie die Treppe rechts von den Aufzügen und schlagen Sie sich durch. So gefällt mir das Bild besser, ja. Es funktioniert. Ich liebe es, wenn ein Plan funktioniert. Mal sehen, wie dir das schmeckt. Ich werde angegriffen! So, Jungs und Mädels, jetzt komm ich. Obacht. Na, aber Obacht, aber hallo. Aber sowas von. Wir kriegen keine Antwort vom Atrium. Dann könnte der Angreifer dorthin unterwegs sein. Ich glaub, wir haben... Bereit zu kämpfen. Auto ist draußen. Kommt ein Feind! Wieder einer weniger. Das ist das Ende. Da komm raus, so. So. Nochmal. Geht. Find ich gut. Ich find's gut. Leg grad wer vor. Oh, meins geht auch. Okay. Ich habe einen Haufen Munition gefunden. Ich werde sie sprengen. Nemm ich mal mit. Wie viel Level hast du denn schon, Thomas, heit? Ich hab jetzt mein Koch hab ich jetzt auf 39. Das zweite fang ich mit Reyna gleich an. Okay. Ja, ich hab heut noch net viel gemacht. Net? Bist du den ganzen Tag schon drin? Nee, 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 nee. Ich bin vorhin um 11 erst online gegangen oder so. War heut Mittag. Einen hab ich ja auch jetzt schon. Ja. Wo hin unten? Das habt ihr davon, ihr dämlichen Hurensöhne. Alles in Ordnung bei dir, Castle? Diese Explosion war heftig. Ja. Ich hoffe, ich atme kein Asbest ein. Ich weiß net, ob ich jetzt mit meiner Bratzen zum Doktor gehen soll oder in die Arbeit. Deine was? Ja, mir ist gestern drei Speerstangen auf meine Hand draufgefallen. So. Weil ich jetzt zum Arzt. Und ich kann jetzt tatsächlich die Hand, hast du den Stream laufen von mir? Nee. Ja. Ja, da, guck. Sieht man net. Also von Ding her, ne? Also ganz normal, ja, aber ja, ich kann so und jetzt ist Ende. Ja, klar. So, das ist a dick, weil die andere Hand, das geht. Aber die, weiß net. Es ist net blau und gar nix, aber ich kann's einfach net schließen gescheit. Ich weiß net, vielleicht ist da prellt oder was, keine Ahnung. Kann schon sein, ja. Jetzt weiß ich halt net, so. Freilich gehst du zum Arzt, kannst du nix machen mit der Pfote. Ja, das ist halt blöd. Dann haben sie keinen. Weißt du, ich hab nächste Woche eh Urlaub. Ja und? Wenn du krank bist, bist krank, dann sparst du dir den Urlaub. Stimmt auch wieder. Aber so heiß ich normal net, verstehst? Das mach ich net. Ja, aber es dankt dir doch sowieso keiner. Wenn ich krankgeschrieben bin, kann ich net in Urlaub fahren. Wieso? Du bist doch net bettlägerisch krankgeschrieben. Nee, aber versicherungstechnisch darf ich das Land net verlassen. Ist das so? Ist das Ausland? Ja, ich denk schon. Weil du brauchst im Ausland eine Auslandsversicherung. Jetzt, wenn ich krankgeschrieben bin, bin ich über die Krankenkasse versichert, bin ich aber im Ausland, da muss ich das entweder anmelden in der Krankenkasse. Und normalerweise darf man net verreisen, wenn man krankgeschrieben ist. Aber doch nur, wenn du die EU verlässt, oder? Schlag mich tot. Ich weiß auch net, ob ich jetzt einen Scheiß verzähl, aber irgendwie hab ich das irgendwo, irgendwann einmal gelesen, aber das ist schon wieder Zeit her. Sorry. Gut. Und dann überhaupt keine Leute online. Jeder schaut einmal nach, aber bleibt net da. Das ist ganz selten. Muss das sein, Tendenzspiel. So neugierig sind wir doch, aber wir brauchen jetzt the first, ja, the first and the one and only. Sind jetzt noch nei. Ich muss mit tief. Das ist doch total verrückt! Lebensfunktionen kritisch. Ah, geh halt drüber da, Alter. Mein Gott. Ein Agent braucht Unterstützung. Stirbst du schon wieder? Oh ja. Ah. Erstmal schnell raus hier. Nice. So. Die noch mit? So. Die Katar. Den Katar? Katar. Ich bin auf dem Dach. Warte auf Verstärkung. Ich kann sie sehen, Kelso. Und den Saint? Ich kann sie sehen, Kelso. Ich weiß nicht, wie er aussieht, aber da oben sind eine Menge Gegner. Nicht mehr lange. Na wurscht. Sollen sie in der Reihe aufstehen, dann komm ich. Ich sag schon, so. Verwundung entdeckt. Ja, ja. Machen sie mir aber fertig. Okay. Jetzt ein wenig versemmelt's da mit der. Ja. Das is wie e Dampframme, das Ding da. Oh, ja. Jetzt wird's dann interessant. Gut, Sie leben. Ah, ich leb noch. Ich wäre dann soweit. Ich ja. Und los geht's. Und auf geht's. Gucken wir mal, wie die Tussi sich spielen lässt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, die muss ich erstmal aufbauen wieder, ne? Agent außer Gefecht. Wo ist der gestanden? Er hat mir weggehaut. Ja. Direkt ein Hotz. Hat jemand Schutzzeug übrig? Muss nachladen. Keine Angst, ich bin hier. Schwere Verwundung entdeckt. Oh. Agent am Boden. Scheiße. Agent getötet. Kannst du en Hive herschmeißen, Peter? Nein. Ah, jetzt bin ich zu spät, glaub ich. Ja, bist du am Arsch. Wieder von vorne. Mal, aber Nee, du kommst nimmer. Nein. Oh, da draußen, ja, aber, gell? Alle draußen hier, schaff ich nicht. Scheiße. Muss erstmal weg. Was machen die? Die kämpfen sich gegenseitig, Alter. Über dir links. Ich weiß. Alter, nee, kommst du nicht. Ein Agent braucht Unterstützung. Scheiße. Oh, nochmal von vorne. Wir von zwei Seiten angefangen. Ja, wir müssen mal nicht ganz von vorne anfangen. Wir müssen mal von da weg nochmal. Ja, gib auf. Ja, ja. Hilft nix. Nee, von hier geht ja dann. Und los geht's. Ich glaube nicht, dass wir allein sind. Wir müssen dieses Arschloch finden. Er hat den Neuling im Auge. Genug Zeit verschwendet! Jetzt geht's los! Der Bastard hat ein Schild! Muss nachladen! Es gibt Deckung! Kann kein Schaden mehr aushalten! Lade nach! Wir müssen seine Panzerung hochdrehen! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent außer Gefecht. Lebensfunktionen kritisch. Nein! Kein Lebenszeichen bei Agent. Wieder so einer. Das wird nix. Kommt auch nicht hin. Ah, wieder selbe Scheiße. Agent am Boden. Nicht entkommen, du. Gibt's noch. Nicht zu glauben. Hast du einen falschen Platz? Ja. Naja, wieder mal. Ach, Mist. Jetzt, wenn ich jetzt ins Weiße Haus spring, bleibt es erhalten oder bleibt es nicht erhalten? Weiß ich leider nicht. Ich bin mir auch nicht sicher. Ich geh mal auf Schaden jetzt voll. Gucken. Ich wäre dann soweit. Ja. Na, einmal versuchen, dann gucken. I'm coming. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent kampfunfähig. Ah. Kann doch nicht wahr sein. Kein Lebenszeichen bei Agent. Ein Agent braucht Unterstützung. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, jetzt dive ich nochmal. Agent am Boden. Die falsche Taktik da für das Dings da. Agent getötet. Nicht so viele Leute, das ist kacke. So oft bin ich auch schon lang nimmer gestorben hintereinander. Ach, bin mal auf Klo, ich komm gleich wieder. Wir müssen seine Panzerung durchdringen. Und was machen jetzt? Du hast sie getötet, du keinen P4. So, jetzt. Nimmt keinen Schaden, obwohl ich Armbild habe. Das ist unglaublich. Aha. Was hast du für ein Bild an? Ja, volles Schambild, aber rot alles. Ah, der ist weg. Aha. Was hast denn da? M60, oder? Ja. No? So hat sich mein Spiel aufgehängt. Ach, die haben mich versteckt. Wo bist du jetzt hinten? Sie haben Ich bin nirgendwo hin. Jetzt lädt er neu. Aha. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Warte mal. Probier mal, ob du rankommst wieder. Bin ich aus der Gruppe rausgesprungen jetzt? Ah. Aber warte mal. Das war aber nicht der Plan. Ich glaub, es geht. Ja. Agent getötet. Ja, getötet. Der letzte ist, kriegen wir wahrscheinlich. Schnell weg hier erstmal. Lebensfunktionen kritisch. Sag einmal. Agent außer Gefecht. Das ist ja unglaublich hier, du. Meine Fresse, scheiße, ja. Ja, Mann. Lebst du noch, ja? Ja, noch. Also ich komm. Muss aufpassen, immer mehr Leute. Rechts von dir von der Tür rauskommen, gell? Was da jetzt sitzt. Ja, das glaub, kommt. Ja, da ist so ein scheiß Heiler da. Und der tut heilen. So, weiter schaff ich nimmer. Kein Lebenszeichen bei Agent. Allrad angeschleicht. Der geht nicht kaputt, oder? Glaub ich. Ja, der holt von Haus aus viel aus, du. Hast du en Hive dabei? Ja, hab ich grad. Kann aber jetzt nicht. Aha. Das geht nicht. Der kommt schon wieder hier hoch, da. Bin gleich wieder weg. Langsam oder schnell sterben! Der läuft dir noch, Alter. Uah. Ja, ja, war klar. Keine Chance. Jetzt muss mal einer da bleiben. Ja, tatsächlich ein anderes Bild anziehen, wegen dem Idioten. Ja. So was Blödes. Komm ich rüber. Lieg immer auf der Fresse da. Ja, schaffst das? Ich glaub, mal sehen. Ja, ich glaub, ich. Haue, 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 haue. Kommt ja schon wieder hierher, der Schwein. Oh. Ein Agent braucht Unterstützung. Da bin ich weg. Geh nicht kaputt, du. Doch, jetzt hast du ihn. Ja. Oben sind noch rechts. Ja, wart. Oh, da ist auch noch einer. Ja. Danke. Meinst du, du kriegst mich? So, jetzt kriegen wir sie aber. Zeit wird's. Das scheiß Geschütz, das hat mich schon zweimal weggeknallt da. Ah. Jetzt haben wir's, ja. Ernsthaft? Juhu! Tja, Stunde abgesperrt auf so ein blödes Ding. Das ist unglaublich. So. Alles Plünderix. Aber mir tut mei Bratzen weh. Gar nicht gescheit, ey. Und Maus kaum halten. So. Eleanor? Achtung! Die Gegner dringen von der Straße ins Gebäude ein. Gehen Sie und kümmern Sie sich darum. Ich hole Eleanor. Mal aufladen. So, kannst du auch machen. So. Unglaublich. So, da haben wir ja schon gewesen. Da hängt da noch was rum hier. Die kommen von da hinten, gell? Oh ja, oh ja, oh ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Scheiße. Bin hängen geblieben. Agent kampfunfähig. Ja. Mensch, Schatz. Agent am Boden. Mann. Schauen wir mal. Haben wir auch noch von der Seite was drauf? Ja. Ja, wir sind lang nachladen wird da. Das Nachladen ist mit einkalkulieren bei dem Krieg da. Haben wir da noch was? Kommt da noch wer? Nee. Sehr schön gewesen. Noch die Tür noch aufschließen. Mach ich gleich. Achtung. Wenn Sie den Preis haben wollen, dann müssen Sie die Prüfungen abschließen, Herkules. Manny, ist Odessa zu sprechen? Ich hol sie dazu. Odessa? Kelso hat Neuigkeiten. Wir haben Eleanor. So. Geht es ihr gut? Ja, es geht ihr gut. Ich bringe sie nach Hause. Oh Gott. Vielen Dank. Büro von Odea. Bis bald. Was nun? Ach so. Nächste Dinge. Anfertigungsbehälter. Ja, toll. Was haben wir jetzt da für Dingens? Schatten, der Schatten des Riesen. Ah, ein Riesenschatten. Na, den hab ich ja. Gar keine Frage. Gar keine Frage. Vielleicht nicht so hoch, aber bestimmt genauso breit. Ja. Scheiße. So. So, jetzt wollt ich aber da mal was anderes machen. Weil, wo ist die Siedlung? Wo ist das Weiße Haus? Da ist das Weiße Haus. Geh ich auch noch mal hin. Ja. Aber ja, meine Hand. Das schaut aber total verbogen aus irgendwie. Wenn die dann kommen und sagen, ja, Feldwalzen, du hast da drei Finger gebrochen. Ah, super. Ja, ja. Mein Arzt des Vertrauens. So, jetzt pass auf, jetzt brauchen wir irgendwie so eine LMG-Scheiße. So, jetzt pass auf. Die Pestilenz. Vielleicht dann nicht schlecht. Was hab ich da an? Was hab ich überhaupt an hier? Jetzt pass auf. Schaden, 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 Schaden. Na, kein Schaden. Das kann ich da mit der Pestilenz zusammenbringen, aber es ist überall Magazingröße. Das versteh ich jetzt nicht. Warum hab ich das so gemacht? Da Magazingröße, ach so, das Waffenhandling 30 %, Scheiß. Das kommt aber erst, aber 45 %, okay. Aber in der Konstellation brauch ich Bonusrüstung. Das ist mir jetzt eigentlich, ist das wurscht. Und das ist jetzt aber die Art, aber was hat jetzt, was haben die blöden Handschuhe so extra jetzt da? Ich glaub, hier ist auch Waffenhandling ist da drauf. Mal so probieren. Aha, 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 aha. Ich hab noch gar kein Teil von dem Scheiß. Jetzt brauch ich auf alle Fälle nochmal so ein Dingens. Und schwarzen Dingens. Ich brauch das Dingens, Knie-Dingens. So. Haben wir die da? Haben wir die versteckt da? Ah, da haben wir sie. Nehmen wir das, oder? Ja, nehmen wir das. Ich brauch das Knie-Dingens, das da. So, dann das Gleiche mit Waffenhandling. Das heißt, das tut jetzt eigentlich nur schneller nachladen. Dann nehmen wir da LMG. Eine LMG. Warte mal, probieren wir's mit der Pestilenz. Oder was haben wir da für eine? Was macht denn für eine einen gescheiten Schaden? Muss aber alle Schaden machen. Pestilenz, hab ich die hier? Der wär grad nicht da. Die mach ich mal rein jetzt, genau. Idee. Idee. Idea. My dear. So. Gucken, wo wir hin müssen, oder? Ich hab jetzt auch keine andere LMG gar nicht dabei. Aber die ungedeckt und Rüstung, ja. Sieht nach em Kopfgeld aus noch. Ja, das machen wir gern. Ja. Wenn ich mir da zusammengeschnitzt hab. Drei, vier, fünf. Ja, was halt, aber Division ist immer, das ist einfach mein Spiel, gell? Das andere irgendwie, das is, weißt du, was bei dem anderen Spiel is? Da musst du die ganze Zeit immer das Gleiche, immer, ja, das sind, ich weiß auch nicht, die Aufgaben sind irgendwie immer gleich. Ja, irgendwie schon, ne? Ja. Ja, klar. Aber wir sind ja noch nicht fertig, ne? Mit der Story. Is schon klar, aber ich glaub nicht, dass sich am Schluss was ändert. Na klar nicht. Das ist ja ein reines Grind-Game. Also rein und am besten 16 Stunden durchgrinden. Da kann man nicht taktisch spielen. Geht nicht, geht gar nicht. Genau, irgendwie. Stimmt das. So, jetzt machen wir mal den Kopfgeld, du. So, gucken, wo er ist. Gute Frage. Da ist er. Aktiv? Hast du schon aktiviert? Nee, musst du ja machen. Okay. Bin ich blöd. Weg. Ach, da oben ja Safe House rein, erstmal. Ja. Aber jetzt LMG umgestellt, ne? Ja, ich hab eine Pestilenz jetzt auch drin, ja. Ja. Warte mal, ich muss noch mal zurück. Ich hab vergessen, die Spezialisierung umstellen. Ja, okay. Scheiße. Genau. Kleine Preise, große Auswahl. Ich hab eine andere nicht da. Oder? Nee. Was haben wir da noch so? Die Black Friday. So, ich geh mal langsam los. Ja, ja. Ja, das ist vielleicht auch nicht schlecht. Is aber lustig, wie viele Leute das doch auf Knack sind, gell? Ja, da bleiben dann nicht und zuschauen, aber es schauen doch einige nach. Okay. Kommt doch welche zu, wa? Ah. Das funktioniert. Irgendwie. Das Ziel ist in der Nähe, Sheriff. Was hat man da für Ziele? Ah, in die Richtung, naja. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Lebensfunktionen kritisch. Agent am Boden. Mit der Nachladerei bin ich noch gar nicht so glücklich hier da. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Kommen Sie denn? mach ich denn jetzt? Schwere Verwundung entdeckt. Ey, ich glaub's net, oder? Agent außer Gefecht. Aha. Kein Schaden, gar nix. Kein Lebenszeichen bei Agent. Irgendwas stimmt da net, oder? Nee, stimmt überhaupt nix. Irgendwas stimmt da net. Lebst du noch? Nee. Nee, gut, wart, ich komm. Das war nix. Müssen wir nochmal aktivieren wohl. Zivilisten in Not. Jetzt probier ich's dann ganz anders. Wenn das net geht, dann nemm ich, wo is denn die? Nee. Moment. Ich nemm mal was anderes mit. Wo is denn meine Dingens? Jetzt hab ich dann mal alles durchprobiert. So. So. Dann nehm ich doch mal einen Stürmer mit. Ja, ein Ziel. Da ist das Ziel. Wo muss ich denn überhaupt? Bin ich schon wieder falsch gerannt, oder? Wo ist mein Navi? Ja. Falsche Richtung. Wie immer. Bin vom falschen Loch naus. Ah, da steht da schon wieder einer. Müssen wir mal testen. Nicht. So, mal gucken. 33 Schuss hab ich da mit dem Ding. Seht ihr das? Na los, geh schon rein! Wir sind einer weniger. Gesehen? Aha. Ich hab en Pfeil stecken. Der geht net raus. Ach so, scheiße, oder? Vorhin angeschossen, jetzt is er weg. Die ladt auch schon mal schnell. Ja, wir wissen's doch. Boah. Servus. Lebensfunktionen kritisch. Agent am Boden. Agent am Boden. Agent getötet. Das wird nix. Das wird nix. Ja, mal sehen. Die macht wieder zwee Schaden, Alter. Ah, is das ein Scheiß, Alter. So. Macht zu wenig Schaden. Ah, is unmöglich. Dorn? Es bleibt ja nix anderes über, als immer mit dem gleichen Scheiß zum Spielen, weil das mit dem anderen so überhaupt, was is denn das für ein Skin, Alter? Hä? Was is das für Waffen? Wieder. Das schaut doch mal nice aus. Ich schau das an. Rote Blutkörperchen-Skin. Geh mal in Deckung, ich mach einen Neustart. Ja, mach mal. Ich start mir jetzt dann auch gleich neu. Ich kann net gescheit scrollen, mei Hand tut weh. Gute alte Zeit. Na, doch. Die Mutprobe, die geht dann. Markiert die Gegner. Rot plus weißer Tod. Wie könnt mer jetzt des noch anderscht ändern, do, des Scheißding? Jetzt, wenn ich e Memento nei du, Schmarrn, en Ninja? Ninja. Ich guck immer uff Ninja. Aber dann geht mer Bonusrüstung ab, ich kann koi Bonusrüstung generieren. 1,5 muss ja reichen. Komm. Rüstungsregeneration. Gewehrschaden braucht des aa net. Rüstung durch Kills. Ja, do hätt ich halt drei Teile. Dann muss ich des do nei dun. Dann muss ich statt den. Aber do geht mer brutal. Was hat denn jetzt Schild? Jetzt hat's Schild 4. Jetzt, wenn ich den außer du, hat Schild grad nur 3. Oh, Wahnsinn. Un Waffenschaden geht mer aa ab. Was krieg ich do? Rüstung durch Kills, Lebensenergie. 20 % Rüstung durch Kills. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Alter Falter. Alter Verwalter. Der Verwalter war's. Okay. Freile, Freile. Freile, Freile, Freile. Des Freile-Kruzifix hab ich zu meiner alten jetzt aa schon, aber jetzt irgendwas so Freile. Einwandfrei. So blöd. Ein Agent braucht Unterstützung. Peter, du liegst. Ja. Wo liegst du? Bin schon wieder auf. Oh. Was hab ich denn jetzt do für Waffen? Ja, wieder Patrouille oder so. Jetzt hab ich die und die andere, des is aber schlecht. Do was anderes nemme. Wart einmal. Ich brauch e Lunge. E Mutprobe. Aber. Markiert den Gegner getroffen. Nix getroffen gegen. Okay. Probier jetzt mit der. Dann hauen mer do mal e anneres Magazin nei. 50 Patronen mehr. Was hat denn die Nachladezeit? 4 Sekunden. Alter. Gelötet. Naja. Aber ich kann's do löten. Wolle M60 brauchst du nicht, wa? Hier, komm, was? M60 Wolle? Hab ich was? Nee, brauch ich nicht. Brauchst nicht, gut. Waffenhandling. Scheißegal. Wo müssen wir? Ah, da, schon wieder, da müssen wir. Da muss ich hin. Des is so e depperter Konvoi. Ich hab versagt. Lebensfunktionen kritisch. Sich nähernde Feinde erkannt. Agent außer Gefecht. Oha. Ah, kein Lebenszeichen bei Agent. Hammer widder verschalten mit de Scheißwaffen do. Leck mich doch am Arsch. Jetzt mag ich nimmer. So, was hammer dann do? Wie ich do hinkomm jetzt. Da. Ach, da hinten rum. Inventar ist voll. War klar. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. Inventar, Waffenhandling. Ja. So. Basalstation, nee. Ausrüstung. Verstärker, Heiler, Striker. Das is en Rabbit sei Striker, glaub ich. Ja. Ja. Mache mer's halt mit dem emol. Durchgeführte Reparaturen. Ach. Durchgeführte Reparaturen, do hammer noch einen. So. Ich will jetzt die Fahndung schaffen hier. Da steht einer frei! Meine Panzerung ist im Arsch! Ach du Scheiße! Geh auf Position! Ach du Scheiße, jetzt hat er gescheit Set an. Halt still und nimm das! Wo denn? Wer denn? Dich mach ich kalt! Das ist ein guter Ort für ein Geschütz! So. Wieder zurück. Nee, do sammer, oder? Versuch mal wegzulaufen. Wir nehmen. Das ist ja krass, was die für Schaden macht. Wie mein? Was? Nee, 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 ich red mit mir selber, Entschuldigung. ihr das? Oh. Ist er wieder mal. Ja. Na, nauf müssen wir jetzt da. Da nauf. Und dann da nei. Alles klar. Granate! Wo is denn da noch einer? Ach, da. Irgendwo. Bleib mir vom Gut. Scheiße, er ist zu nah dran. Drohne hat mich. Ich mach den Typen platt. Ziel gesichtet, Sheriff. So. Ziel nähert sich! Werfe Granate! Wer war das? Aus dem Blick verloren. Muss nachladen! Verstecken nützt nichts! Sie haben das Ziel erwischt. Gut gemacht. Einen hab ich. Such dir ein anderes Ziel aus, verdammt! Ändere Position. Sehe das. Fangen Sie die Hirschkuh, Herkules. Dann ist die Prüfung bestanden. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Sie haben das Ziel erwischt. Gut gemacht. So. Wieso ausgerechnet jetzt? Wir säubern die Straßen. Eine Arschgeige nach der anderen. Gut gemacht, Sheriff. Falscher Patronentest. Sehr schön. Chamäleon schon wieder. So, ja. Ja. Wird er andauernd. Einmal rot hat sich schon rentiert, die Gaudi. So, Hotel Artutum, das letzte Ding jetzt. Ja. So, da. Noch einer. Na. Distrikt, ne. Hier ist das Hotel. Wo ist er jetzt? Ja, ist ein Kopfgeld, ach so. Ist Kopfgeld da, oder was? Na ja, Kopfgeld. So. Dann find ich nix. Was ist das da? Jo, dann schauen wir mal. Gleich da. Zerlegen. Kann da net hinspringen. Springen. So. Da hinten. Ah, da lang. Weißt du, was haben wir da? Haben wir da wieder einen Haufen Zeich drin? Ui, die hab ich noch gar net. Was? Überspringen gewährt für 30 Sekunden Geschwindigkeit. Nicht bewegen, erhalten Sie 5 bis 20 Bewegungsstufen, wenn Sie den Status erreichen, erhalten Sie 5. Ach, Alter, was ist denn das wieder für Shit-Ding? 50 Bewegungen beeinträchtigt durch Statuseffekte. Der Maximalbonus auf die Bewegungsgeschwindigkeit beträgt 20 %. Die Boni sind nicht stapelbar mit anderen Quellen. Minus 50 % durch Statuseffekte. Aha. Ach, das ist der neue Knieschoner, was man mit der Season kriegt, ja. Voll auf Bewegungsdings. Gut. Dann gucken wir mal. Düm, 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 düm. Ziel in der Nähe. Sind wir noch gar net dort, Peter, und du hast schon keine Rüstung mehr. Wie machst du denn das? Weiß ich nicht. Sind wir noch gar net in der Nähe von denen. Du bist schon abgehackt. Ja, ja, ich schieß nur rum hier und da. Schieß, schieß. Digga, sauer, Digga. Geh rein, du Mistding. Sag ich ja immer. Noch einer. Aber wo muss ich denn da hin? Mensch. Muss irgendwo durchlaufen da, oder? Da geht's nei. Nee, doch net. Aha. Wo muss ich denn da hin? Bim, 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 bim. Da is eins. Boah. Wo schießt er? Nagelt ihn fest, ich jag ihn in die Luft. Mache Ziel bewegungsunfähig! Ein bissel aufheilen hier. Ich hab gar net geschaut, ob überhaupt meine Spezialisierung richtig gesteckt ist. Wart, bleib mal stehen wieder, ich komm gleich wieder. Ich muss nachgucken. Ich hab nämlich so das blöde Gefühl, dass da was nicht stimmt. Ups, Geld verloren, na ja, nochmal aktivieren. Was? Ja, Kopfgeld ist weg. Warum? Weiß ich nicht. Okay. Zeit abgelaufen. Schmarrn. Ja, gut. Muss er nochmal machen. Und Schrotflinte. Und Pistole. Und da Heilfeld. Dann aktivieren wir's halt noch einmal. So was Depperts. Stehst du noch dort? Nee. Musst du nochmal aktivieren, wa? Ah, nein, ich hab schon aktiviert wieder. Ach schon. Ach, da ist er jetzt, ja. Gut. Das Ziel befindet sich in Ihrer Nähe, Agent. Ziel angesehen. Ah, ah, links. Agent wird anvisiert. Nein! Ich sorg für Deckung. Ziel ist direkt vor uns. Die Weste ist durch. Das war's. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Bin in Reichweite. Werfer hat... Da! Eine Granate! Lebensfunktionen kritisch. Oha. Agent kampfunfähig. Ziel völlig ungedeckt. Ich komm zu dir. Und wollen wir gleich mal gucken. Oh, das ist nicht so schlecht. Gucken, rumkomme. Unterstützung ist unterwegs. Schießt schon. So. Ja. Also weg. Na ja. Fuck, keine Krumm. Geht's denn da rein in das Scheißding? Die Bastarde dürfen nicht entkommen. Folgt mir noch! Geh bloß weg von hier! Verschwinde! Muss nachladen. Granate fliegt! Halt dich fern von Agent! Geht alles, Leute! Wir müssen... Feind angegriffen! Schwere Verwundung entdeckt. Und jetzt verbluten! Handgranate! Ah, von unten. Stellung! Scheiße, wir haben ihn! Aber Beeilung! Er heilt mich! Schutzweste, fertig! Da irgendwo Munitionskisten da? Weiß ich nicht, wo die sind. Ziel ist zu nah dran. Willst du mal was sehen? Munition, jetzt hab ich grad noch neun Schuss, dann bin ich Ende. Scheiße! Ja! Einsammeln da. Aber jetzt echt nur Munitionskisten, sonst scheißt's mir ab. Geht's dann weiter? Also jetzt nicht. Genau, was? Okay. Bist du jetzt im Keller wieder? Ja, keine Ahnung, weil ich nicht weiß, wo wir raus müssen. Also hier, wo ich bin, Treppe hoch, genau. Muss ja hier oben sein. Nee. Eben nicht. Eben nicht, wa? Nee. Ah, da ist die Tür offen. Da geht's weiter. Komm. Ach, da hinten. Ja. Nee, aber hier ist ja eine Kiste. Komm, da ist ja eine. Ja, Gott sei Dank. So. Wache, haben Sie gesagt. Es ist wichtig. Ich hasse diese Stadt. Weitere Zielobjekte! Komm hier nicht weg! Wir haben ein Opfer! Das ist Ihr Ziel. Geht in Schild. Eröffne Feuer! Schießt auf dieses Ziel! Friss das! Nehme Feuerschutz! Lade nach! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Müssen wir Feuer ergreifen. Ah. Warte mal. Also. Oh, da kommt einer. Ja. Jetzt. Ja, gucken wir wieder. Jemand muss außen rum. Lebensfunktionen kritisch. Menschenskind, da noch mal. Agent am Boden. Nein! Oh, kein Lebenszeichen bei Agent. Weg. Erstmal weg. Warte mal, ich geh weg. Also. Na, klappt vielleicht. Nee. Gleich weg, wenn du kannst. So. Ziel verletzt! Schwere Verwundung entdeckt. Agent kampfunfähig. Da oben noch. Was ist denn unten? Gratulation, Agent. Sie haben die Prüfungen überlebt. Ich hoffe, Sie begreifen jetzt die Reichweite meines Netzwerks und überlegen sich schon, was Sie dazu beitragen können. Das reicht fürs Erste. So, haben wir's. Ja. Der nächste Test ist für Leto. Ich hoffe, Sie sind der Herausforderung gewachsen. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Wie es aussieht, haben Sie sich ein weiteres Kopfgeld verdient. Gut gemacht. Zeit wird's ja. Muss sowieso jetzt Schluss machen, ne? Jetzt muss ich mal schnell in der Firma anrufen, weil ich weiß nicht, ob das Sinn macht, da so zum Arbeiten. Ich denk, macht keinen Sinn. Aber wenn se keinen haben, dann wird's echt eng, wenn ich jetzt auch noch krank bin, weil wir schon so viele Kranke haben. Ich kann fahren, kann ich. Mit Automatik, ne? Aber ich kann nix ausladen. Ja, eben. So, jetzt machen wir kurz mal da die Pause. Bin gleich wieder da. Schnell telefonieren. Oder warte mal, da muss ich schnell noch springen. So. Also, ich komm gleich wieder. Ja, so. Dann muss ich aufhören, ich muss tatsächlich in die Arbeit fahren, wir haben ja keine Leute mehr. Ja, es ist Wahnsinn. Jetzt gibt er mir einen Beifahrer mit, dass ich nichts arbeiten muss. Muss nur fahren den LKW, weil se keinen Fahrer mehr haben. Unglaublich. Ja, echt krass. Haben se schon einen zweiten. Also normal haben wir so einen Nachtschichtler, der macht die Disposition. Und der fährt normal nimmer. Sogar der muss schon fahren. Haben sie einen von Urlaub geholt. Und ja, es geht nicht anders. Das ist Wahnsinn, gell? Aber ich kann meine Hand echt nicht rühren. Das ist wurscht, Hauptsache ich fahr. So. Werde aber dann heute Nachmittag zum Doktor gehen, die können mir mal anschauen. Aber das wird sowieso nichts mit der Hand. Was gscheiter wird sei. Das wird schon nicht so stark gehen. Ja, das Problem. Na, das Problem is aber nächste Woche eh Urlaub, weißt du, und dann, wenn ich jetzt krank bin, dann streicht er meinen Urlaub. Macht er aber. Haben wir schon mal gehabt. Ich kenn ja meine Pappenheimer jetzt. Was dürfen und was dann machen an Zwaberstiefel. Und wenn's di aufregst, dann suchen se so lang, bis se en Strick gefunden haben, dass se di aufhängen können. Weil irgendwas finden se dann immer. Und das kann man nicht leisten. Also, ich wünsch euch was, gell? Servus dann, bis nächstes Mal. Servus. Jo.